Eieieiei, das sind dann schon fiese Töne, die sich dort wirklich entwickeln können. Und ich probiere in diesem Video euch zu zeigen, wie man das eventuell beseitigen könnte mit ein bisschen Schleifpapier und Bremsenreiniger. Ich freue mich, dass ihr dabei seid. Herzlich willkommen bei E-Bike am Elm. Naja, ihr wisst ja, dieses Gequietsche, ja, das geht einem richtig auf die Nerven vorab. Das geht hier alles auf eigene Verantwortung. Definitiv, wer das dann bei seinem Bike selber probieren will und sich da unsicher ist, dann lieber die Fachwerkstatt aufsuchen und es dort machen lassen. Ich habe das jetzt nun schon ein paar Mal gemacht. Ich habe auch schon ein paar Mal dieses Quietschen gehabt, was auch echt nervig ist. Natürlich gibt es auch grundlegende Dinge, die man vorher erstmal abwiegen muss. Zum Beispiel sind die Bremsbeläge runter. Ist die Bremsscheibe eingelaufen und vielleicht verschmutzt, verölt, verglast. Das sehen wir ja gleich, wenn wir die Belege rausnehmen. Also in diesem Fall und jetzt an diesem Bike, die sind ja relativ neu. Trotzdem so ein bisschen, habe ich so das Gefühl, könnte die Wirkung ein bisschen besser sein. Von daher wollte ich mir das mal anschauen. Und ja, tatsächlich hinten nicht, aber vorne quietscht sie ab und an. Und da möchte ich jetzt einfach mal schauen, ob man die Kanten brechen muss oder ja, ob es da halt andere Sachen gibt. Man muss immer da auch drüber nachdenken, wenn man sein Bike pflegt mit Plastik-Make-up oder eben halt die Kette ölt und. Es kann immer irgendwas mal da drauf kommen, was die Bremswirkung mindert oder eben halt diese Geräusche hervorruft. Deshalb ist es umso wichtiger, dass man wirklich schaut, sind die Belege noch gut? Ist nichts verglast oder sonst irgendwas. Selbst da hätte man dann Abhilfe. Die Bremsscheibe, sitzt das alles sauber drin? Ist sie in Ordnung oder ist der Bremssattel etwas verstellt? Aber darum geht es in diesem Video nicht. Hier geht es heute ums Quietschen. Also als allererstes baue ich jetzt hier dann erstmal das Vorderrad aus. Und dann sehen wir schon hier die Shimano Bremsbeläge oder zum Beispiel überhaupt bei der Art hier sollte man dann auch vorher kontrollieren, ist irgendwo Ölaustritt oder ist sie undicht. Auch ein ganz wichtiges Kriterium. Von daher sieht man dann hier den Sicherungssplint, den werden wir dann auch gleich lösen. Und dann kann man die Belege rausziehen. Aber ich baue jetzt erstmal das Vorderrad aus. Also wie gesagt, dann hier erstmal checken, ob irgendwo eine Undichtigkeit ist. Und sollte das der Fall sein, dann natürlich sofort ab damit zum Händler. Ansonsten ist da jetzt nichts Besonderes. Hier seht ihr dann den Splint. Den werde ich jetzt mal rausmachen. So, ich lege jetzt hier erstmal oder biege ihn erstmal zurück, dass er gerade ist. Dass ich ihn rausbekomme. Und grundsätzlich das alles absolut in Ruhe machen, keine Hektik. Weil hier geht es ja nun mal echt um sicherheitsrelevante Bauteile. Deswegen, ich sage es nochmal, wer sich da unsicher ist, nicht selber dran rumspielen. So, dann haben wir hier den Splint. Und wenn der dann natürlich in Ordnung ist, also ich werde ihn nochmal verwenden. Dann sitzt da die Feder mit drin. Schiebt das nach vorne durch. Moment, ich werde das mal schwenken, dass ihr das seht. Vielleicht einfacher. Schön vorsichtig. Ja, und das war jetzt schon das ganze Hexenwerk. Hier seht ihr, also die Belege sehen noch echt gut aus. Sind auch noch nicht zu sehr glänzend. Aber werden wir jetzt mal bearbeiten. Wichtig ist jetzt auch, bloß nicht an der Bremse ziehen. Ganz wichtig. Mit der Kolben da nicht rausfällt, ne? Oder rauskommt beziehungsweise. Ja, auf jeden Fall sieht das alles ordentlich aus. Das werde ich jetzt noch sauber machen. Definitiv checke ich jetzt natürlich hier, ob irgendwie Beschädigungen oder irgendwas sind. Aber außer Dreck ist da jetzt auch nichts groß. Ich mache es immer so, viele sprühen das vielleicht jetzt so ein. Ich mache es mir immer auf den Zewa. Und reinige sie einmal von der Seite. Da kommt dann auch nicht so viel auf den Boden.
Ja, das soll es damit gewesen sein. Und jetzt kümmern wir uns um die Belege. Ja, wie gesagt, die sind noch absolut neuwertig. Gottchen, so eine kleinen Scheißdinger, ja. Nichts Großes. Ja, da mache ich mir ein Stück nicht zu raues Schleifpapier. Ich mache es immer grundsätzlich so. Hier sieht man auch ein bisschen so, als wenn da mal was eingearbeitet war. Also ich breche jetzt ein bisschen die Kanten. Man kann auch eine Feile nehmen. Man sieht dann auch, dass er dann gleich wieder schön hell wird. Muss auch gar nicht so dolle sein. Aber jetzt sieht man hier schon relativ schön den angeschliffenen Rand. Normalerweise lege ich den immer hin und dann hat man natürlich ein bisschen mehr Grip. Aber ihr seht schon, da kommt das dann wieder schön durch. So, schön sauber machen. Ja, das sieht doch schon mal gut aus. Wenn man jetzt mal den Vergleich nimmt zu dem anderen. Ist natürlich Bremsstaub drauf, aber eben halt, hier war so eine kleine Ecke. Vielleicht war die auch schon ausschlaggebend für diese Quietschgeräusche. Vorhin war natürlich, die Bremse war auch ein bisschen nass, aber eben halt immer wieder Geräusche gemacht und das nervt ja dann doch. Hier das Gleiche. Falls ich eben die Belege oder den Belag zu hoch gehalten habe. Ja, das sieht doch wieder gut aus. Dann natürlich wieder aufpassen, dass man hier diese Feder richtig mit zwischenpackt. Dass die schön nicht verklemmt oder irgendwo, sondern sauber mit abschließt. Ich muss nun mal jetzt so festhalten und so. Das ist immer schwierig, wenn du das aus der anderen Perspektive siehst, weil ich das natürlich für euch auch probiere, vernünftig einzufangen. So. Dann wird das hier natürlich wieder ganz vorsichtig eingefädelt. So, der hat schon gescheppert, also drin ist er. Und dann nochmal checken hier, dass sie gut sitzen. Jetzt drehe ich hier das wieder um, dass ihr das gut sehen könnt. So, dann sieht man hier jetzt sehr, sehr gut, dass die Feder hier auch wieder gut sitzt. Jawohl, das auch. Belag müssen wir jetzt gucken. So, jetzt kommt wieder der Splint hier rein. Und dabei ist ganz wichtig, dass man natürlich den Belag erwischt. Den muss ich noch ein bisschen nach hinten machen, sogar noch ein bisschen. Den auch. So. Und wenn er dann drin ist, ihr seht das, ganz wichtig. Ich finde, das ist noch mit das Allerwichtigste von allem. Den Splint wieder hier hinten am Ende, ohne meinen Handschuh natürlich, umbiegen, so wie er war. Jetzt seht ihr das. Jetzt kann natürlich, ich muss mal die Kamera ein Stückchen, glaube ich, noch mal rübernehmen, damit ihr es ein bisschen besser seht. Ihr seht, der ist jetzt umgebogen, das bedeutet, der Splint kann nicht rauswandern. Das heißt, die Belege sind auch safe, ganz wichtig. Ja, wenn das Vorderrad dann wieder drin sitzt, hier 2-3 Mal die Bremse betätigen und mal horchen, ob es schön frei und sauber ohne irgendwelche Schleifgeräusche läuft. Ansonsten müssten wir noch mal den Sattel nachstellen, aber das ist ja in diesem Fall jetzt nicht nötig. Ja, also können wir jetzt eine Probefahrt machen. Jo, dann wollen wir mal nicht. Mal gucken, was so geht.
Ja, das sieht doch wieder gut aus. Motor jault auch gut. Wichtig ist, dass man das komplett in Ruhe macht und dann hat man auch Spaß dran. Bremst sogar besser wie vorher, also von daher, ich bin wirklich zufrieden. Schön, dass ihr wieder mit dabei wart. Wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss!